Aber ich sinn eng Plo zu Lützeburg ginnet der Joers enorm vill, mat kein Apps dogent machen. Poli fir de Service de Prävention du Krim. Op Invitationun op Nofro kommen sie bei je schlancht, checken enket Gebei, erweisen op bekannten Schwarplatzen hin, respektiv informieren, wer den da ka besser man. Bei mehr als den Guy Holger vun dem Service nur der grad Tour vom Haushai gemacht, wat sich dann ha opgefallen. Ja, mal für dich das opgefallen die Fensteren, Kellerfensteren, da sind zwei Giller dabei. Erstens sind sie nicht gesichert mit Ketten oder wann sie gesichert werden, just mit den kleinen Schrauben am Plastik, was nicht gut ist. Und natürlich die Fenster, da können natürlich auch Liter durch. Der andere Teil bei den Fenstern, da, auch von den Mengen der Teil wie hier auf der Straße, ne, die Fenster wurden gekippt. Und das ist eine Anleitung für den Abbrecher, für den ranzugehen, an ein gekippte Fenster, das ist ein Oppenfenster. Auch von der do ein Griff drin hat, den ich kann aufschließen, das Ding alles nicht, das ist ein Oppenfenster für uns. Bekannte Schwerplätze sind natürlich Stieren nach Fensteren. Hier ist ein Beispiel von einer relativ neuer, was sind eher Bemerkungen dazu? Ja, die ist relativ gut. Der hat heute den Zylinder werden gut geschützt ist. An 3 Punkt Verriegelung war tipptopp für dir. Natürlich ein Ketten sommer so stark wie das schwerste Glied, aber wenn ich ein Fenster kipp und an Fenster sind eigentlich schon ein gut Tier, dann denkt man dir auch nicht. Aber die Tier ist gut. War das generell auch zu der Füllung zu so respektiv zu dem Glas was dran ist? Ja, wenn rundherum das hält, ne, Schloss den Zylinder hält, der Verschluss hält, dann ist auch Glas wichtig und das soll ein Verbundsicherheitsglas sein, was heute Fall ist, und dann ist gut. Was ist los zu dem heutigen Typ von Fenster zu sagen? Ja, da gucken wir mal für dich, der Wichtigste bei der Fenster, das ist immer der Beschlag. Das ist nicht das Fenster, das Glas selber, mit dem Beschlag. Und hier gesehen, da hat er einfach Holz hat, und da hat er die kleinen Halterungen, da den Beschlag, da, und da ist Spitzguss und das hält nicht. Wenn dort ein Turnewiss dazwischen können für abzubrechen, entweder schwappen die Holz einfach darüber oder das bricht einfach raus. Also der Beschlag ist das Wichtigste. Und hier ist an 10 Sekunden ist das. Da sind wir hinter dem Haus, da sind Gittern für das Fenster. Ist das dann eine gute Lösung? Ja, Gitter wie eine gute Lösung. Ne? Aber du siehst, die Gitter sind viel zu viel weiter als den. Da bricht nicht das Fenster runter, da kann ich einen Kanter durchstrecken. Also Gitter tun, das ist kein gut Gitter. Ich muss nur aufpassen, wenn ich ein Gitter mache, und ich die anderen Fenster noch vergittert, oder wie sind die anderen Fenster aus. Also es wird kein Wert, wenn ich nur ein Fenster vergittern, und der Rest ist nicht dementsprechend. Dachsmengt die, wenn den Trolle den Ruf lässt, dann ist der den zusätzlichen Schutz, das ist aber nicht so dir. Nee, Trolle, das waren Plastiktrolle, die sind, die keine Schichten rausgezogen, ich kenne sie durchgeschnitten, ich kenne sie rausgerappt. Gut als ausgeschäumten Aluminiumsrolle oder Vollaluminiumsrolle, die müssen aber auch gegen Dopp hier werden geschützt sein. Ob das manuell ist oder elektrisch, das spielt keine Rolle. Wie sie müssen gegen Dopp hier geschützt sein. Hey, mein Keller Fenster, du hast ja schon mal immerhin einen Schlüssel drauf. Nützt der Deppe, dass das eine zusätzliche Sicherheit? Ja, der Schlüssel, ein nachsperrbarer Griff, den nützt Deppe, das heißt, wenn ich Glas habe, Futti schlagen, und dann, wenn der Griff aufgesperrt ist, natürlich, dann nützt das, da kann ich nicht, das Fenster nicht ab. Natürlich muss ich den Schlüssel aber raufholen und dann irgendwie auf Zeit hängen, nicht, dass den einfach drauf ist. Aber muss ich wissen, dass der nachsperrbare Griff, den versteckt rundherum den Beschlag nicht. Die Leute merken immer, da machen wir einen nachsperrbaren Griff drauf und dann ist das Fenster gut, da kriegen sie nicht abgebracht. Das ist falsch. Also wenn der Griff zugesperrt ist, der Schlüssel rauf, wenn ein Glas Futti schlägt, dann kriege ich den Griff eben nicht ab, respektive wenn ein Lach durch Strom vorbei ist mit einem hier will abmachen, dann kriege ich ihn noch nicht ab. Natürlich soll der Schlüssel immer auf der Seite sein. Guck mal, ist die Fensterverdecker verbannen nun, wie sie da gesichert ist? Ja, guck mal das. Hier sehen wir, hier haben wir Pilzkap. Ne? Da haben wir den Pilzkap und das Fenster. Hier haben wir auch den Pilzkap. Ne? Aber wenn die Fenster zugeht, dann ist der Pilzkap, den klemmt sich da hinten drin, respektive da hinten drin. Ne? Und das hält die Fenster zusammen. Und das soll aber rundherum Fenster sehen und nicht wie hier just da, eben. Ne? Das soll schon
ganz rundrum sinn. Natürlich kann dat ernstcht der selbst gesinn. vun engem Männer Fensterhersteller kann dat ernstcht der selbst gesinn. Dat muss net so runne Pilzkap sinn, dat kann féirecke sinn erdeckeg oder so längel zech. Lowe generelle Fazit, wie gift ihr bei ihr ausfallen? Ja, der huet verschiedene Sachen, die sie gut. Er fichte ass zum Beispiel ganz gut. Der huet auch Verband Sicherheitsglas an Äre Fensteren méi de Beschlag unterm, der huet zum Deel Pilzkap, wat awer net durchgeht. Am grösse Fazit gewis so, der Mist awer norrüste mat enger Alarmanlach. Wé enge weiter Meigkete ginnet nach fir en Haus sicher zu machen. Ja ausser mechanisch Ofsicherung oder eng elektronisch mat Alarmanlach gëtt leider neich. Luten, dat fir eng falsche Ofsicherung, dat hëlle doch dat verhindert net den Abrauch. Luten an der van agebrach gëtt Lute noch neich. Also dat fir wirklich dat den schwer kind machen.